Kommen wir jetzt zu der letzten Aussage, der von Stephen Hawking. Hawking war ehemals Inhaber des Lukasischen Lehrstuhls für Mathematik in Cambridge. Und Hawking gilt mit Sicherheit als einer der populärsten Wissenschaftler unserer Zeit. Denn er hatte sich zu Lebzeiten auf die Fahnenstange geschrieben, diese Theorie lösen zu wollen. Leider hat er sich 2002, 2003 von dieser Theorie verabschiedet. Warum hat er das getan? Nun, weil er sich mit dem Satz von Gödel beschäftigt hat, mit der Beweisführung von Gödel. Ja, er hat sich mit Gödel beschäftigt und kam zu der Erkenntnis, dass Gödel recht hat. Und er hat sich daraufhin leider von dieser Theorie verabschiedet. Und wie hat er sich verabschiedet? Sehen Sie, das, was ich Ihnen jetzt sage und das, was ich Ihnen gerade gesagt habe, das können Sie auf seiner Homepage nachlesen. Hawking betreibt eine eigene Homepage. Wenn Sie dort auf die Startseite kommen, werden Sie oben Register finden. Und einer dieser Register heißt Lectures, also Vorträge. Klicken Sie diesen an. Dann der dritte Link von oben nennt sich Gödel and the End of Physics 2002. Wenn Sie diesen anklicken, kommen Sie auf den eigentlichen Vortrag. Der heißt dann merkwürdigerweise etwas anders. Der heißt dann Gödel and the End of the Universe. Aber dort können Sie dann nachlesen, dass Hawking sich mit Gödel und mit dem Satz von Gödel beschäftigt hat und dass er zu der Erkenntnis kommt, dass Gödel recht hat. Und wenn Sie ganz runter scrollen, der letzte Absatz, da finden Sie, wie sich Stephen Hawking von der Theorie verabschiedet hat. Hawking hat sich mit den folgenden Worten verabschiedet. Und jetzt hören Sie bitte genau zu, denn jetzt wird es wieder wichtig. Manche Menschen werden enttäuscht sein, wenn es keine endgültige Theorie gibt, die, und jetzt kommt der entscheidende Nebensatz, die mit einer endlichen Zahl von Prinzipien formuliert werden kann. Was hat Hawking gesucht? Er hat eine endliche Zahl von Prinzipien gesucht. Sehr geehrte Wissenschaftler, Forscher und Untersuchende, schauen Sie bitte in das Buch rein, von dem ich die ganze Zeit rede. Das, was Stephen Hawking gesucht hat, steht in diesem Buch. Dort ist die Rede von einer endlichen Zahl von Prinzipien. Und nicht irgendeine endliche Zahl von Prinzipien, sondern exakt 7. 7 fundamentalste Prinzipien beschreiben eine Theorie von allem. Und eine der Weisheiten lautet, wenn alles im All ist, ja, also angefangen von den Elektronen, Atomen, Molekülen zu Welten und Universum, wenn alles im All enthalten ist, so ist es in gleicher Weise wahr, dass das All in allem ist. Derjenige, der diese Wahrheit richtig versteht, hat ein großes Wissen erlangt. Nämlich welches? Nun, er hat die Theorie von allem erkannt. Es steht doch schon in der Weisheit drin, dass All in allem die Theorie von allem. Ja, und das Pronomen allem leitet sich vom All ab. Das ist doch das, was Sie seit circa 100 Jahren versuchen zu lösen. Das ist auch das, wonach Einstein gesucht hat, die Gesetze im Großen mit den Gesetzen im Kleinen zu vereinen. 7 fundamentale Prinzipien benötigen Sie, um eine vollständige Beschreibung der Theorie von allem zu ermöglichen. Und die Aussage von Ernst Peter Fischer, ja, die Einheit ist die Zweiheit, ist leider falsch. Sie benötigen nicht ein Prinzip, sondern Sie benötigen insgesamt 7 Prinzipien. Und die 7-Zahl spielt in diesem Buch eine außerordentlich wichtige Rolle. Dort werden auch die Ebenen in 7 Ebenen eingeteilt und jede dieser Ebenen wieder in 7 Unterebenen. Dieses Buch ist untrennbar mit der Zahl 7 verbunden. Und damit wären wir beim 5. wesentlichen Punkt, die dieses Buch ausmacht, bei der 5. Besonderheit. Ich sagte am Anfang, dieses Buch hat 5 Besonderheiten. Ich wiederhole sie nochmal. Es geht um eine untergangene, verlorene Philosophie des alten Ägyptens und Griechenlands. Es geht um die fundamentalsten Prinzipien, die in allen Wissenschaften ihre Gültigkeit haben, auch innerhalb der Physik. Deswegen können Sie ja damit auch Ihr physikalisches Grundproblem lösen. In dem Buch ist ja explizit die Rede davon, dass es sich um Wahrheits- und Weisheitslehren handelt und dass es sich um Wahrheitslehren handelt. Das konnten wir anhand der von namhaften Wissenschaftlern getätigten Aussagen ja feststellen, denn all diese Aussagen decken sich mit diesem Buch. Und es existiert eine Beweisführung, die Beweisführung von Kurt Gödel, ja, belegt eines der fundamentalsten Prinzipien, das Prinzip der Polarität. Ich sage Ihnen ebenfalls, dass
dieses Buch etymologisch als die legendären Schüsse Salomons herzuleiten ist und dass ich das herleiten kann. Diesen Beweis bin ich Ihnen auch schuldig. Und die 5. Besonderheit ist die Zahl 7 oder die 7-Zahl. Und die 7-Zahl, und jetzt müssen wir wieder mal einen Schwenk in die Bibel machen, ja, damit Sie das Ausmaß dieser Theorie überhaupt begreifen, um was es hier eigentlich geht. Die 7-Zahl ist natürlich auch untrennbar mit der Salomo-Geschichte verbunden. Wenn Sie die Salomo-Geschichte kennen oder wenn Sie sich damit beschäftigen, dann werden Sie Folgendes feststellen. 7 Stufen sollen einst zum salomonischen Tempel geführt haben, ja, zum Tempel des Wissens. Im salomonischen Tempel stand einst die Menora, ein 7-armiger Leuchter. Ja, warum ein 7-armiger Leuchter? Nun, für die 7 Weisheiten, die uns erleuchten sollen. Im Buch der Sprüche steht geschrieben, die Weisheit baut ihr Haus und hebt 7 Säulen. Ja, welche 7 Weisheitssäulen sind hier gemeint? Nun, jene 7 salomonischen Weisheiten, die 7 fundamentale Prinzipien enthalten, die eine vollständige Theorie von allem beinhaltet. Vor dem salomonischen Tempel standen einst die beiden Säulen, Jachim und Boas. Ja, diese umzogen einst 7-mal flechtwertartige Bandstreifen oder Reifen. Der salomonische Tempel soll in 7 Jahren erstellt worden sein. Die Tempelweihe dauerte 2 mal 7 Tage. Und als die Israeliten aus Ägypten auszogen und Richtung Jerusalem marschiert sind, um dort den Tempel Salomo aufzubauen, was ist dort zwischenzeitlich geschehen? Nun, da sind sie auf die Stadt Jericho gestoßen. Und dort liefen 7 Priester vor der Lade her, um am 7. Tag 7-mal um die Stadt zu ziehen, um mit 7 Posaunen die Stadtmauern von Jericho zu Fall zu bringen. Salomo soll einst 700 Frauen gehabt haben. Die Zahl 7 ist untrennbar mit der Salomo-Geschichte verbunden, genauso wie der Inhalt dieses Buches untrennbar mit der Zahl 7 verbunden ist. Aber die 7-Zahl spielt nicht nur in der Bibel ihre Rolle. Nein, wir finden sie in allen wissenschaftlichen Gebieten. Diejenigen unter Ihnen, die sich mit den Geschichtswissenschaften beschäftigen und dort insbesondere mit den historischen Geschichtswissenschaften, ja, Sie wissen es doch. Warum hat man die Welt damals in 7 Weltmeere oder 7 Kontinente eingeteilt? Warum gibt es 7 Weltwunder? Warum nicht 5, 6 oder 8? Nein, genau 7. Ich sage es Ihnen, genau in Anlehnung an diese einst existierende, jetzt untergangene Philosophie des alten Ägyptens und Griechenlands. Und wenn Sie sich bewusst machen, wo diese 7 Weltwunder einst gestanden haben, 4 in Griechenland, 2 in Ägypten und eine in Babylon. Und Babylon wird bei der Entschlüsselung des Ausdrucks des Buchtitels noch eine außerordentlich wichtige Rolle spielen. Die 7-Zahl spielt aber auch in der Mythologie ihre Rolle oder in Märchen. Ja? Mythologie und Märchen, ja? 2 Gebiete, die eng beieinander liegen. Am besten können Sie es erkennen bei den Gebrüdern Grimm. Immer wieder taucht die Zahl 7 auf. Schneewittchen und die 7 Zwerge, die hinter den 7 Bergen lebten. Der Wolf und die 7 Geißlein, das tapfere Schneiderlein, 7 auf einen Streich. Immer wieder wird die Zahl 7 mit überliefert. Natürlich werden die Gebrüder Grimm nicht die Bedeutung des Ganzen sich dessen bewusst gewesen sein. Aber die 7-Zahl spielt in der Mythologie immer eine besondere Rolle und deswegen hat man sie auch in Märchen immer wieder mit übernommen. Oder schauen Sie nach Bolivien und Peru. Dort existiert eine deutsch-bolivianische Forschergruppe, die untersucht die Ureinwohner Bolivien und Perus. Und dort hat man auf Felsen und auf Steinen immer wieder die Zahl 7 gefunden. Dort existiert eine Akapana-Pyramide, die ist 7-stufig errichtet worden. An der Westseite der Akapana-Pyramide verläuft eine 7-stufige Treppe. Dort existieren halbunterirdische Tempel oder die Kalasasaya, das ist eine riesen Steinwand oder Steinmauer. Oder der Putuni-Palast, dort hat man ebenfalls 7-stufige Treppen lokalisiert. Dort hat man einen Solstitienwinkel gefunden, der hängt mit der Sonnenwende zusammen, auch der basiert auf der Zahl 7. Die Ornamente des Mondtores oder eines Mondtores waren in 7 Segmente eingeteilt. Auf den Reliefs des Sonnentores hat man Pyramiden gefunden und oberhalb der Pyramiden konnte man 7 Sonnengesichter lokalisieren. Oder schauen Sie zu den Maya.
ein ebenfalls fast untergangenes Volk. Die Mayas betrachteten die Zeit immer zyklisch. Im Gegensatz zu unserer christlich geprägten Welt. Ja, wir sehen die Zeit ja linear. Unsere Zeitrechnung basiert auf dem gregorianischen Kalender. Dieser wurde unter anderem deswegen ins Leben gerufen, um die Wiederauferstehung Jesu Christi besser berechnen zu können. Aber die Maya, sowie auch alle anderen oder viele andere, sagen wir es so, viele andere Naturvölker betrachten die Zeit immer zyklisch. Und bei den Maya, das wissen Sie, gab es 3 Kalender, den Hab, den Tun und den Tzolk'in-Kalender. Und die waren so zahnradmäßig miteinander verflochten. Und ein Schöpfungszyklus bei den Maya dauerte 7 Licht- und 6 Dunkelphasen. 7 Licht- und 6 Dunkelphasen, in der Summe 13, eine Primzahl, die man sich merken sollte mal. Aufgrund dessen teilten die Mayas die Zeit bis ins Unendliche durch 13. Jede Stunde, jede Minute, jede Sekunde wurde bis ins Unendliche durch 13 geteilt. Die Entsprechung finden wir in der Bibel wieder. Ja, Sie erinnern sich, Gott soll die Welt in 7 Tagen erschaffen haben. Ja, was sind denn 7 Tage? Oder was beinhalten 7 Tage? 7 Tage und 6 Nächte, in der Summe 13. Noch heute leben wir in diesem Rhythmus, in dem 7-Tage-Rhythmus. Die meisten Menschen beginnen montags ihre Arbeit. Viele müssen bis samstags arbeiten. Ja. Wir leben heute noch nach diesem Zeitintervall. Oder schauen Sie nach Nordamerika, zu den Urvölkern Nordamerikas, zu den Indianern. Speziell die Lakota-Indianer, ein Stamm der Sioux. Diese denken immer noch in 7 Generationen oder halten 7 Riten der heiligen Pfeife ab. Ja, warum? Nun in Anlehnung an diese einst existierende, nun untergangene Philosophie des alten Ägyptens und Griechenlands. Die 7-Zahl spielt in den verschiedensten Kulturen eine besondere Rolle. Wir finden in der Bibel bereits überliefert, dass die salomonischen Weisheiten einst über die Grenzen hinaus bekannt waren. Anhand der 7-Zahl können wir es noch bruchstückhaft erkennen. Das Wissen ist über die Jahrhunderte verloren gegangen. Die Zusammenhänge sind nicht mehr eindeutig sichtbar, aber die 7-Zahl zeigt es uns noch. Aber die 7-Zahl spielt nicht nur in den Kulturen eine besondere Rolle, auch in den Naturwissenschaften spielt sie sogar eine außerordentlich wichtige Rolle. Fangen wir mit der Physik an. In der Physik weiß man mittlerweile, dass in der Nanowelt, auf der Nanoebene, pyramidenförmige Kristalle wachsen. Werden metallische Gase aus Galliumarsenid, ein Metall, bei ausreichender Temperatur und Druck erhitzt, dann entstehen dort pyramidenförmige Nanokristalle. Dort werden Quantenpunkte eingebaut, die aus wenigen Atomen eines anderen Materials bestehen. Diese Pyramiden platziert man auf einen Spiegel. Zusammen mit den 4 Pyramidenflächen reflektiert der Spiegel das Licht. Die Lichtwellen überlagern sich, ein Phänomen, das man in der Physik Resonanz nennt, werden dort eine bestimmte Zeit eingeschlossen und erhöhen danach die Ausbeute des abgestrahlten Lichts. Man nennt das die Lichtmaterie-Wechselwirkung. Und bei den Nanopyramiden hat man herausgefunden, dass 7 Goldatome in einem ungeladenen Cluster ein Dreieck bilden mit einer zusätzlichen 7. Ecke. 7 Goldatome bilden in einem einfachen, positiv geladenen Cluster ein Hexagramm, ein Sechseck mit einem 7. Atom in der Mitte. Nanopyramiden aus Silizium wachsen in einer Breite von 7 Atomen. Die 7-Zahl spielt aber auch in der Mathematik eine besondere Rolle. Dort ist sie eine Primzahl. Jetzt werden viele Mathematiker unter Ihnen sagen, ja, was soll's, es gibt unendlich viele Primzahlen. Ja, das stimmt. Dennoch gehört die 7 zu einer ganz besonderen Gruppe von Primzahlen. Sie führt nämlich zu zyklischen Zahlen. Und zwar dann, wenn sie den Kehrwert bilden. Und zwar 1 durch 7. Wenn Sie 1 durch 7 teilen, dann erhalten Sie die zyklische Zahl 0,142857. Und wenn Sie diese zyklische Zahl mit der Anzahl der Perioden mal nehmen oder multiplizieren, was ist damit in der Mathematik gemeint? Nun, die zyklische Zahl 0,142857 hat 6 Nachkommastellen. In diesem Zusammenhang möchte ich auch noch mit dem Verweis zu den Mayas bringen. Bei den Mayas war ein Schöpfungszyklus oder bestand ein Schöpfungszyklus immer aus 7 Licht- und 6 Dunkelphasen. Und hier haben wir es in der Mathematik mit der Zahl 7 zu tun, die 6 Nachkommastellen hat. Und wenn Sie
jede einzelne Nachkommastelle mit der zyklischen Zahl multiplizieren. Also zum Beispiel 1 mal 0,142857. Was kommt da raus? Nun, 0,142857. Nehmen Sie 2 mal 0,142857. Dann kommt heraus 0,285714. 3 mal 0,142857. Da kommt wieder eine andere zyklische Zahl heraus. Aber das Besondere an dieser zyklischen Zahl ist, es tauchen immer die Zahlen 1, 4, 2, 8, 5 und 7 auf. Nur die Reihenfolge dieser Zahlen verändert sich. Das nennt man in der Mathematik Permutation. Und als ich das während meiner 13-jährigen Forschungsarbeit gelesen habe, da ist mir doch ein Begriff sofort ins Auge gesprungen: Mutation. Ein Begriff, den ich aus der Biologie kenne. Und da habe ich mir die Frage gestellt, ja, hat denn die 7-Zahl auch etwas in der Biologie, hat sie dort ihre Bedeutung, ja? In der Genetik vielleicht oder bei den Mutationen? Und soll ich Ihnen was sagen? Selbstverständlich hat die 7-Zahl eine außerordentlich wichtige Rolle in der Genetik. 7 Bausteine sind maßgeblich für lebenswichtige Merkmale und Funktionen verantwortlich. 7 Gene unterscheiden bei Bienen zwischen Königin und Arbeiterin. 7 Gene steuern die Funktion der Chromosome. 7 Gene sind für die Zellteilung verantwortlich. 7 Mutationen im Gen verändern die Aminosäurezusammensetzung. Aminosäurebausteine winden sich 7-mal durch die Membran. 7 Zucker bilden die Vorstufe für ein Protein. Um das goldene Reiskorn produzieren zu können, sucht man nach einem 7. Enzym. Das ist ein sehr umstrittenes Projekt. Man möchte in der Welt gerne den Welthunger stillen. Und da möchte man ein Reiskorn genetisch erschaffen, das Beta-Carotin produzieren kann, weil Beta-Carotin für die Ernährung sehr wichtig ist. Und da ein natürliches wachsendes Reiskorn das nicht kann, sucht man ein 7. Enzym. 7 Gene sind maßgeblich für Krankheiten verantwortlich. Und in diesem Zusammenhang müssen wir auch die Theorie von Brian Sykes ernst nehmen. Brian Sykes ist Humangenetiker und er hat die Theorie aufgestellt, dass wir alle, also Sie, die Menschen da draußen in der Welt, mich eingeschlossen, dass wir die Mitochondrien, also die Energie- oder Kraftzellen, dass wir die ausschließlich von der mütterlichen Seite vererbt bekommen. Die männlichen Mitochondrien gehen bei der Befruchtung der Eizelle unter. Und weil man 7 Mitochondrienlinien gefunden hat, hat Brian Sykes gesagt, dann stammen wir auch von 7 Urmüttern ab. Was bedeuten diese Forschungsergebnisse? Was bedeuten Ihre Forschungsergebnisse in der Genetik? Sie belegen mit Ihren Forschungsergebnissen eine uralte mythologische Überlieferung, die da lautet: Die vollkommene Weltzahl ist natürlich nur die 7-Zahl. Sie ist die Urschöpfung, der alle übrigen Schöpfungen nachgelagert sind. Was bedeutet das, wenn alle nachgelagerten Schöpfungen auf der Zahl 7 basieren? Nun, das ist exakt das, was Sie heute mit Ihren genetischen Forschungsergebnissen bestätigen. Sehen Sie, dieses Wissen muss älter sein, sonst könnte es keine mythologische Überlieferung geben, wonach die 7-Zahl die Urschöpfung bildet. Und Schöpfung bedeutet Entstehung. Und genau aus diesem Grund bin ich der Überzeugung, dass dieses Wissen wesentlich älter sein muss als 4.500 Jahre oder älter. Ich werde darauf nochmal an anderer Stelle zu sprechen kommen. Ja, es ist nicht möglich, dass eine mythologische Überlieferung existiert, deren Ursprung, dessen Alter wir kaum noch bestimmen können, ja, sich zufälligerweise jetzt mit den aktuellen Forschungsergebnissen in ihrer Biologie, in der Genetik bestätigt. Aber was haben ihre genetischen Forschungsergebnisse? Was bedeutet das für den Mensch? Um diese Frage beantworten zu können, möchte ich kurz vorher einen kleinen Schwenk in die Numerologie machen. Jetzt weiß ich, dass viele Wissenschaftler sagen, was soll das denn? Das ist ein unseriöses Gebiet. Viele, gerade Physiker, Mathematiker, werden sagen, dass das
nichts Wissenschaftliches ist. Na, da wäre ich mir nicht so ganz sicher. Also zumindest, ich will nicht sagen, dass alles, was in der Numerologie erzählt wird und berichtet wird, dass das stimmt. Aber das ist in der Wissenschaft auch nicht der Fall. Das wissen wir selber. Aber was die Zahl 7 anbelangt, da müssen wir jetzt ein bisschen vorsichtig werden. Denn in der Numerologie wird die 7-Zahl immer mit der Weisheit in Verbindung gebracht. Und ein Argument und ein Punkt, den wir jetzt schon haben, dass die Weisheit auf den 7 fundamentalsten Prinzipien basiert. Das ist erstmal schon mal nicht mehr wegzudenken. Aber es gibt auch noch eine etymologische Herleitung. Ja, die Physik und Mathematik, das sind sicherlich große Wissenschaftsgebiete. Aber die Wissenschaft besteht nicht nur aus diesen beiden Teildisziplinen. Haben Sie sich jemals die Frage gestellt, was Weisheit im Lateinischen bedeutet? Sapienta. Und in dem Wort Sapienta stecken 2 Silben drin. Sap und Ta. Sap und Ta oder Sapta meint im Sanskrit die 7-Zahl. Und wenn Sie jetzt zwischen diesem Wort oder zwischen diesen beiden Silben oder dem Wort Sapta 3 Buchstaben einbauen, nämlich ein I, ein E und N, dann wird aus Sapta der 7-Zahl, sprachhistorisch, Sapienta, die Weisheit. Und wie wird der Mensch im Lateinischen bezeichnet? Homo sapiens. Homo für Mensch, sapiens steht für Weise. Aber in dem lateinischen Wort sapiens steckt ja ebenfalls die Sanskrit-Silbe sap drin. Folglich ist der Mensch nicht nur ein weiser Mensch, er ist auch ein Mensch der 7-Zahl. Und exakt das belegen Sie mit Ihren genetischen Forschungsergebnissen. Sehen Sie, das alles ist kein Zufall. Es sind alles unterschiedliche Bausteine, Puzzleteile aus Ihren Wissenschaftsgebieten. Und wenn wir die leicht verschieben, dann ergibt sich dort ein Gesamtbild, ein Weltbild, das Sie in Erstaunen versetzen sollte.